Gebete für den toten Bräutigam Die Kerze, die ich für dich entzündet habe, Spricht mit der Luft der Flammensprache Beben, Und Wasser tropft vom Auge, Aus dem Grabe dein Staub vernehmlich ruft zum ew'gen Leben. O hoher Treffpunkt in der Armutszimmer, Wenn ich nur wüsste, was die Elemente meinen. Sie deuten dich, denn alles deutet immer auf dich. Ich kann nichts tun als weinen. Wenn ich nur wüsste, worauf dein letzter Blick ruhte. War es ein Stein, der schon viele letzte Blicke getrunken hatte, Bis sie in Blindheit auf den Blinden fielen? Oder war es Erde, Genug, um einen Schuh zu füllen, Und schon schwarz geworden von so viel Abschied Und von so viel Tod bereiten? Oder war es dein letzter Weg, Der dir das Lebewohl von allen Wegen brachte, Die du gegangen warst? Eine Wasserlache? Ein Stück spiegelndes Metall? Vielleicht die Gürtelschnalle deines Feindes? Oder irgendein anderer kleiner Wahrsager des Himmels? Oder sandte dir diese Erde, Die keinen ungeliebt von hinnen gehen läßt, Ein Vogelzeichen durch die Luft? Erinnernd deine Seele, Dass sie zuckte In ihrem qualverbrannten Leib. Die